Das war jetzt unser 323er, Baujahr 95 und ja, wir sind uns unschlüssig, wo das Problem herkommt. Vielleicht habt ihr eine Idee. Wir haben uns das erst gedacht, das liegt an den Hydrostößeln. Es sind neue Hydrostößel eingebaut. Kettenspanner haben wir schon gecheckt, der untere ist in Ordnung, den oberen haben wir ausgetauscht beim Tausch der Hydrostößel. Der ist eigentlich also komplett neu, der obere Kettenspanner. Was jetzt für mein Gehör raushört, ist auf alle Fälle noch irgendwie von der Steuerkette her, hört man was auf alle Fälle. Aber das Hauptproblem, dieses Klopfen, hört sich wie mir verdächtig halt nach irgendeinem Problem von der Kurbelwellen her, von der Kurbelwellenlager oder von der Bläulage her an. Aber vielleicht habt ihr ja eine Idee. Servus.